Shuffle Feeling and Triplets. Mehr dazu später. Diesen Jam hatte ich hauptsächlich ein Pattern verwendet, vier Vierteltakt, einen Takt lang, und am Ende hört man nun mal wunderbar so eine Triolengruppe, und die restlichen 16. Noten, zum Beispiel von der Snare Drum, sind auch im Shuffle Feeling gespielt, nicht 100%, also nur sowas angeswingt. Ja, hier kann man wunderbar die Sounds natürlich variieren. Ich hatte es mal hin und wieder auf nur den Rand von der Snare Drum gespielt. Man kann natürlich auch andere Klänge verwenden, auch mal sich von der Hi-Hat lösen, zum Beispiel auf dem Ride-Becken spielen. Und ja, das Becken-Pattern hat ja auch so einen Offbeat-Akzent. Ja? Einen notiert und auch natürlich so von mir gespielt. Und ja, was soll ich noch dazu sagen? Im Prinzip ausprobieren, machen. Hier nochmal eine Version mit Drumsticks. Euch noch viel Spaß beim selber ausprobieren. Euer Bruno.